16 Uhr, Zeit für Tea Time. Was typisch Britisches. Schwarzer Tee, ein bisschen Sahne. Und nach dem Intro kommen wir noch zu etwas noch Britischeren. Gentlemen, welcome in the Nobcorn Bar. My name is Sir Blockstar and today I want to introduce you die 5725 aus dem Hause Kobi, die Supermarine Spitfire Mark 5B VB, das Set, was nach England gehört, genauso wie der 4 Uhr Tee bzw. nach Großbritannien. Eines der ikonischen Flugzeuge überhaupt mit einer der schönsten Tragflächenformen. Wir werden heute natürlich über den Bausatz sprechen hier. Was hat uns Kobi hier geliefert? Das Set ist ja ganz neu raus im März. Aber Freunde, ich möchte mit euch heute über Jan Zumbach sprechen. Den Piloten hier, den Schweizer polnischen Piloten, einer der größten Luftasse in der Schlacht um England Anfang des Zweiten Weltkrieges. Also freut euch heute auf ein wahrscheinlich tolles Klemmbaustein-Set und mal wieder tolle, interessante Fakten. Jetzt landen wir mit unserem Vogel hier erst einmal auf den Bautisch, meine Freunde. Ja, Freunde, da ist die Spitfire im Anflug auf die Insel, hier auf meinem Bautisch, die 5725, die Supermarine Spitfire. Freunde, das hier ist eine Neuauflage eines Sets, das es schon mal bei Kobi gab, sogar ziemlich ähnlich, die 55112, auch mit Jan Zumbach. Was ich ganz schön finde hier bei dieser Neuauflage ist natürlich wieder alles keine Sticker, alles pad-printed. Aber wir haben die 5716 hier, die Bf 110 wieder reingemogelt. Das macht Kobi ja ganz gerne, finde ich richtig interessant. 342 Teile und eine Minifigur, eben den Piloten. Die Supermarine Spitfire MK VB aus der Historical Collection World War II im Maßstab 1:32. Schauen wir uns die Rückseite an. Da haben wir nämlich hier Jan Zumbach als Figur. Es gibt sogar einen Film darüber, verlinke ich euch unten in der Videobeschreibung. Ich meine sogar, das gesehen zu haben, dass man den bei YouTube kostenlos gucken kann. Nicht in guter Qualität, aber immerhin. Ja, da haben wir den Flieger, ich weiß, es darf ich nicht sagen, das Flugzeug mit dem Stand, hier auch wieder schön mit dem 2x6er Teil, das bedruckt ist. Die Fakten bekommt ihr gleich. Und das Flugzeug wird 28 cm lang sein und 12 cm hoch. Aber auch hier alle Fakten folgen gleich auf der Infocard folgend hier, nachdem wir einmal reingeguckt haben, was in diesem Karton steckt. Und das machen wir jetzt gleich. Ihr wisst ja, wenn wir den Karton hier so vor uns liegen haben, rechts, wenn wir aufschneiden, sehen wir, wann das Set produziert wurde. Und das machen wir gleich, Freunde. Viel Spaß! Ja, Freunde, da haben wir den Inhalt des Kartons hier auf dem Bautisch liegen. Das Set wurde hergestellt am 16.03.2022 um 15:46 Uhr in der Kobi-Fabrik in Mielec. Freunde, wir haben hier 15 Tüten. Wir haben hier keine Bauschritt-Gruppierungstüten, aber wir haben, das sieht man irgendwie, das Gefühl, sehr wenig Stein in einer Tüte. Also ich finde, das hätte man auch vielleicht kompakter machen können. Aber ja, da weiß ich auch immer nicht, es sind ja viele Drucke. Ihr seht es ja hier schon, schön großartige, großflächige Drucke. Vielleicht muss man es so einzeln packen, damit die nicht schubbern, keine Kratzer es gibt. Vielleicht ist einer von euch da draußen, der aus so einer Verpackungswirtschaft kommt, der sich ein bisschen auskennt, der kann mir mal schreiben, ob das jetzt zu viel ist, stelle ich mich jetzt an, oder könnte hier Kobi wirklich ein bisschen Plastikmüll vermeiden. Naja, Freunde, wichtig aber die Anleitung, DIN A4, das gleiche Kartondesign wie auf der Vorderseite, außer natürlich, dass wir jetzt hier keinen Himmel mehr haben und auch die Me 110 nicht mehr sehen. Und da sehen wir auch den Hinweis, keinen einzigen Aufkleber, da pad-printed, und der ganze Kram wurde in der EU gedruckt. Kobi-Anleitungen, falls ihr es nicht kennt, von 1 ist der erste Schritt. Wir haben keine Seiten, deswegen zählen wir hier Bauschritte. Also bei 1 fängt es logischerweise an und wir hören bei 84 auf, wenn wir das schöne Flugzeug auf den Stand packen. Wir sehen sogar hier schon wieder relativ großflächig mal gefliest. Das ist bei Kobi-Flugzeugen von unten nicht immer so. Auf den letzten Seiten dann immer die Teileansicht und ein bisschen Werbung. Da freue ich mich drauf. Da kriege ich immer Bock auf noch mehr Kobi. Und wenn ihr Bock habt auf noch mehr Kobi, schaut mal oben auf dem i auf meiner Kobi-Playlist. Da könnt ihr viele dieser Fahrzeuge, die es hier gibt, schon einmal euch anschauen. Habe ich alle schon reviewed. Ja, Freunde.
Hier fehlt mir noch einiges. Die Focke-Wulf folgt flugzeugtechnisch als nächstes, kann ich euch versprechen. Freunde, es wird richtig spannend heute, denn der Pilot Jan Zumbach hat eine bewegende Karriere, ein bewegendes Leben hinter sich. Freut euch auf die Faktenzeit, während ich das Flugzeug jetzt baue. Viel Spaß, meine Freunde. Speedbildzeit ist Faktenzeit und Freunde, wie schon gesagt, sprechen wir heute nicht über die ikonische Spitfire, sondern über einen ihrer Piloten, über Jan Zumbach, einen schweizerischen, polnischen und auch eigentlich englischen Flughelden. Der Artikel stammt aus dem Schweizer Nationalmuseum, ist natürlich unten verlinkt und wurde verfasst von Claude Bonnard, einen ehemaligen Fachoffizier im historischen Dienst der Schweizer Armee und ein ehemaliger Generalsekretär der Genfer Staatskanzlei. Seit dem 18. Jahrhundert ließen sich zahlreiche Polinnen und Polen in der Schweiz nieder. Umgekehrt gab es auch Schweizerinnen und Schweizer, die oft, aus wirtschaftlichen Gründen, nach Polen auswanderten. So hatten sich auch Jean Zumbachs Großeltern entschlossen, die Schweiz zu verlassen, und Jean wird am 14. April 1915 in Ursynów, heute ein Außenbezirk von Warschau, geboren. Der Junge trägt die polnischen Vornamen Jan Eugeniusz Ludwig, besitzt jedoch einen Schweizer Pass. Nach einer wenig ereignisreichen Studienzeit beschließt Jan 1936, Pilot zu werden. Er verheimlicht seine Schweizer Staatsbürgerschaft und schafft es, in die polnische Armee aufgenommen zu werden. Zuerst wird er der Infanterie zugeteilt, wechselt aber bald darauf zu den Luftstreitkräften. Er macht seinen Pilotenschein und absolviert die Fliegeroffizierschule, bevor er 1938 zum Offizier befördert wird. An den Luftkämpfen im Jahr 1939 ist er aufgrund einer Verletzung, die er sich beim Fliegen zugezogen hat, nicht beteiligt. Er will unbedingt beim Kampfgeschehen dabei sein und schafft es schließlich nach einer abenteuerlichen Reise über Rumänien und Beirut nach Frankreich, wo er seine polnischen Kameraden wieder trifft, die sich ebenfalls bis hierher durchgeschlagen haben. Nach der Niederlage Polens gegen die gemeinsamen Angriffe der Armeen von Hitler und Stalin gelingt es nämlich mehreren Einheiten der polnischen Streitkräfte, Rumänien zu erreichen, bevor sie weiter nach Frankreich gebracht werden. Jan Zumbach kämpft bis zum Juni 1940. Nach der Niederlage Frankreichs gelingt rund 30.000 polnischen Soldaten die Flucht nach England. Dort stehen sie unter dem Befehl von General Sikorski, dem Oberhaupt der polnischen Exilregierung. Die polnischen Flieger werden in mehreren Staffeln, den Squadrons, aufgeteilt. Zumbach zeichnet sich in der 303. Staffel immer wieder durch hervorragende Leistungen aus. Seine Tapferkeit wird schnell legendär und am 17. Mai 1942 macht man ihn zum Major in dieser legendenumwobenen Jagdstaffel der Royal Air Force. Mit der 303. gelingt ihm insgesamt 12 beschädigte Abschüsse, 2 Abschüsse gemeinsam mit anderen und 5 wahrscheinliche Abschüsse sowie Beschädigung einer feindlichen Maschine. Andere Quellen berichten sogar von 17 Luftsiegen. Nach seiner Zeit als Staffelführer bekleidet Zumbach mehrere leitende Positionen in der Royal Air Force, wo er inzwischen Heldenstatus erlangt hat und von Polen und Engländern gleichermaßen bewundert wird. Nach Kriegsende verlässt er 1947 die Armee und lässt sich vorübergehend in der Schweiz nieder. Dann kehrt er nach Frankreich zurück, wo er eine Familie gründet und in Paris einen Nachtclub eröffnet. Wie viele früheren Fliegerassen fällt es ihm auch schwer, sich nach so vielen Kriegsjahren wieder an das zivile Leben zu gewöhnen. Zusammen mit einigen ehemaligen Pilotenkameraden gründet er das Lufttaxi-Unternehmen Flyaway Limited und betreibt Schmuggel verschiedenster Art, bevor er, wie viele andere in dieser Zeit, zum Söldner wird. Dieses Abenteuerdasein passt zu ihm. Die Unruhen, die durch die Entkolonialisierung in Afrika entstehen, bedeuten ein goldenes Zeitalter für Söldner. Im Kongo erklärt Provinzpräsident Moise Tshombe am 11. Juli 1960 die Sezession und damit die Unabhängigkeit der Provinz Katanga und stellt eine Armee auf. Seine Kaderleute rekrutiert er zum Teil aus Söldnernetzwerken. Unter dem Pseudonym Mr. Brown ist Jan Zumbach unter ihnen und übernimmt den Aufbau der Luftstreitkräfte Katangas. Einige Jahre später findet man Mr. Brown in Nigeria wieder, wo er in den durch die Abspaltung und Unabhängigkeitserklärung der reichen Provinz Biafra verursachten Krieg involviert ist. Man bietet ihn an, Kommandant der Luftstreitkräfte Biafras zu werden.
Als Kamikaze Brown fliegt Zumbach mehrere Kampfangriffe als Pilot einer B-26. Nach Ende des Biafra-Krieges kehrt er nach Frankreich zurück, ohne jedoch sein Abenteuerleben ganz aufzugeben. Zudem verfasst er eine Autobiografie unter dem Titel Mr. Brown – Mein Leben als Flieger, Schmuggler und Abenteurer. Er stirbt am 3. Januar 1986 in Paris unter ungeklärten Umständen. In Polen und Großbritannien gilt Zumbach heute noch als Nationalheld, als größtes aller Fliegerasse aus der glorreichen Vergangenheit als der Ritter der Lüfte, während er in der Schweiz fast vollständig in Vergessenheit geraten ist. Ja, Freunde, eine Autobiografie, die es sich lohnt, eigentlich noch einmal komplett zu verfilmen. Ich muss sagen, aus meinem Dukto heraus würde ich sagen, das hat auch ein bisschen was von Han Solo, was der Herr hier erlebt hat. Ja, es gibt einen Film dazu, habe ich euch unten verlinkt, genau wie die Quelle. Ich wiederhole mich da gerne. Freunde, jetzt viel Spaß beim Review der Spitfire. Nach einer Stunde Bauzeit steht unsere Spitfire, Feuerspucke heißt das übrigens, hier auf den Bautisch, die Mark 5B. Diese ist übrigens eine direkte Antwort auf die verbesserte Messerschmitt-Version, die 1940 am Ende des Jahres herauskam und die Spitfire, die vorhergehenden Modelle, der unterlegen waren. Daher dann diese Entwicklung, die Mark 5B. Übrigens, ein wichtigster Bestandteil dieser Entwicklung waren nämlich 2 Maschinenkanonen und 4 Maschinengewehre sowie ein besserer Merlin 45 Motor mit 1440 PS Startkraft, möchte ich mal behaupten, und einer verbesserten Motoraufladung. Und das sehen wir auch hier unten. Ich nehme den Flieger mal runter. Wir haben hier vorne, das ist keine Kanone, das ist die Motoraufladung, das gehört mit zum Motor. Ich zeige euch das Flugzeug einmal ganz kurz hier. Typisch auch wunderbar, wunderschön, die typische Spitfire Flächenpfeilung, die abgeguckt ist von der Heinkel Her 170. Wirklich kein Witz, nicht nur die Chinesen kopieren, sondern hier haben die Briten die Vickers-Werke auch quasi im Zweiten Weltkrieg bzw. davor etwas sich abgeschaut. Ja, ist richtig schön, die vielen Drucke. Wir sehen hier das Symbol, das polnische Schachbrettmuster und dann da links in der Mitte das Symbol des Squadron 303 des polnischen Korps innerhalb der RAF. Darauf ist zu erkennen, nämlich eine dieser typischen polnischen Mützen und ein paar Balkenkreuze, die Abschüsse sowie ein Baseball- oder keulenschwingender Erpel, den wir kennen. Ja, sonst sehr schön, dieses typische Tarnmuster, das nach Ende der Luftschlacht um England oder Ende 1940-41 eingeführt wurde mit diesem grün-grau. Ganz schön hier, dass wir einen gebauten Tailstripe, also einen Streifen hier haben. Der ist teilweise gedruckt, teilweise gebaut. Ein bisschen sieht man, dass ja, diese Drucke bei Kobi nicht so ganz funktionieren, denn wir haben hier eigentlich eine 2x6er bzw. 2x7er, 2x6er Plate. Die ist hier vorne lackiert und da seht ihr ein bisschen, ja, so ganz Farbtreue passt da nicht. Trotzdem finde ich die Technik irgendwie cool. Das sieht auch irgendwie, ja, nach den Spanten irgendwie aus. Also ich habe da wirklich nichts dran auszusetzen. Ich finde das cool, dass Kobi diesen Weg geht. Immer noch besser, als wenn ich dort Sticker drum wickeln müsste. Also Bauzeit 1 Stunde, war kinderleicht, typisch Flugzeug. Ganz schön finde ich bei Kobi jetzt hier bei dieser Maschine, dass wir ganz viele dieser dünnen Fliesen unten auf der Unterseite haben. Das gefällt mir, haben wir sonst ja nicht bei so vielen Flugzeugen. Ein bisschen blöd ist, dass dieser Fahrwerkskasten so ein bisschen raussteht. Hier fast einen ganz normalen 2x4er Brick hoch. Aber dafür ist das Fahrwerk auch fast versenkt und wir können es auch wunderschön ausklappen bzw. einklappen. Und dann steht das Flugzeug auch schön auf seinen eigenen Rädern. Da diese C-Clamps immer ein bisschen Probleme haben, hat Kobi auch hier mal wieder 2 dabei gelegt, weil die brechen können. Ist mir schon ein paar Mal passiert bei irgendwelchen Sets. Und wir haben eine Bügelperle sowie einen Bügelperlenaufnopper. So nenne ich es mal. Ja, diesen Stand, typisch Kobi, ganz cool. Wir haben hier auch dann das bedruckte Typenschild. Zum Stand kommen wir gleich noch, denn ich möchte euch die Minifigur zeigen. Unseren Jan Zumach, zu dem ich ja ein paar Fakten erzählt habe. Da haben wir den Herrn, ihr könnt ihn ja mal vergleichen mit dem Foto auf dem Thumbnail. Was ich ganz lustig finde, ist, dass wir hier so Stiefel haben bis an die Knie, die sind gebaut, habt ihr vielleicht gesehen. Und wir haben hier so ein verschmitztes Lächeln, ja, für so einen Draufgänger passt das natürlich. Und wir haben hier
der Rückseite keinen Druck. Aber ich finde ganz gut, dass dieses Hosenteil, das ist kein Suspensorium, das sieht halt aus wie die Weste, die Gürtel, die man wirklich ja so rumgelegt hat. Also das gefällt mir, finde ich gut. Ihr seht die Figur aber auch links nochmal groß eingeblendet. Die Figur ist wichtig. Ich finde nämlich, Kubi könnte eigentlich hier ein bisschen mehr machen. Und ja, es gibt jetzt von mir mal einen kleinen Klemmbaustein-Lifehack. Ihr braucht nämlich, damit man diese Figur hier cool draufstellen kann, nicht viel. Ihr braucht eine 2x4er Fliese, ihr braucht 2 Jumper Plates und ihr braucht 2 1x2er Fliesen und schon könnt ihr eure Figur hier quasi super gut platzieren auf den Kubi-Stand und ihr braucht dafür noch nicht einmal großartig Kubi-Steine. Ihr könnt da auch Steine aus dem Hause Lego nehmen, denn dieses Schwarz ist ja schwarz. Es ist hier wirklich kein Unterschied. Das sind also hier Lego-Steine und wir sehen keinen Unterschied zu Kubi. Ihr müsst also nicht irgendwelche Kubi-Sets schlachten, damit ihr diese Figur da gut drapieren könnt. Schaut, das fällt gar nicht so richtig auf. Und schon haben wir hier die Möglichkeit, auf diese 2 Noppen unsere Figur draufzustellen. Jetzt bringen wir das Schild hier nochmal an. Man könnte es sogar versetzen, wenn man will. Da, schon steht der Herr. Und jetzt haben wir einen quasi fast musealen Stand, fast eine eigene gebaute Limited Edition. Ja, wir fahren das Fahrwerk mal ein, sonst kriegt der Herr Zumbach das Fahrwerk auf dem Kopf. So, und schon können wir hier unseren Flieger, jetzt muss ich auch das Loch treffen, so gut platzieren mit unserer Minifigur und haben sogar eine 4x4er Fliese in Schwarz bei Kubi über. Also ich finde, das ist eine gute Idee, um so eine besondere Minifigur gut auf seinem, ja, wo immer ihr so ein Flugzeug hinstellt, platzieren könnt. Mir gefällt es. Ich bin großer Fan dieses Flugzeuges. Liegt daran, ich habe euch das in einem weiteren Video schon mal erzählt, ich bin groß geworden mit einem der berühmtesten vielleicht Filme, bei denen auch Star Wars sich angelehnt hat, nämlich die Luftschlacht auf England, also die Battle of Britain. Da gab es viele Dogfights, die dann später auch 1:1 sogar in Star Wars umgesetzt wurden. Ja, Freunde, also einmal noch mal ganz kurz ein bisschen die Ansicht von hinten. Schön die Draufsicht, hier die Flaps, die wir bewegen können. Von der Seite mit den Drucken, mit den Abzeichen der RAF und dieser etwas wütenden Ente von unten noch einmal diese schöne Flügelform und von vorne, wobei ich hier sagen muss, von vorne sieht der Motorraum und der Propeller das alles auch ein bisschen aus wie bei der Deventon 520. Schaut mal auf dem i, da findet ihr das Video. Sonst ist hier wieder schön die Spitfire zu erkennen. Was ich mir nur wünschen würde ist, ich bin immer ein bisschen kleiner, ja, Monk, ich hätte gerne hier ein Loch, damit ich die Antenne verbinden kann, wenn die schon dabei ist. Dann hätte ich gerne hier ein Loch. Bei manchen Sets, früher hatte Kubi hier ein Loch, dann hätte man hier eine Antenne ziehen können. Naja, man kann nicht alles haben. Ja, Freunde, es gibt jetzt gleich nochmal ein paar Bilder und dann schauen wir uns zum Abschluss noch ein bisschen in die Augen, meine Freunde. Bevor wir uns in die Augen schauen, aber hier nochmal ein paar Detailfotos von dem gut gelungenen Set von Kubi. Vielleicht schaut ihr mal bei YouTube, da gibt es das ein oder andere Video, wo ihr das Flugzeug in Action seht und hört euch dann mal diesen grandiosen Motorsound an. Vielleicht schaut ihr aber auch mal unten in der Videobeschreibung nach, dort findet ihr einen 15%igen Rabattgutschein zu meinem favorisierten Kubi-Shop buildingbricks.de. Aber kauft einfach dort, wo ihr euch am wohlsten fühlt. Ja, Freunde, da ist das Video zu unserer Spitfire zum Feuerspucker leider schon zu Ende. Aber vielleicht könnt ihr diesmal ja wirklich was Richtiges mitnehmen aus meinen Videos, nämlich hier diesen modifizierten Stand. Die grandiose lange Teileliste für Bricklink oder sowas lege ich euch unten natürlich in die Videobeschreibung, wobei ihr da ja eh immer allen Kram findet, auch diesen tollen Text über Jan Zumbach. Ich muss ja eh sagen, dass ich hinten diese Fahne, das ist ja die Fahne der Royal Air Force, eigentlich, da hätte ich mehr hinhängen können. Die schweizerische, weil er ja eigentlich Schweizer war, die polnische, weil er für Polen geflogen ist, die französische, die englische. Also dieser Herr hat ein wirklich spektakuläres Leben geführt. Ein richtiger Abenteurer und Vagabund der Lüfte. Freunde, das passt doch auch hier zu meinem Kanal. Ich bin ja auch irgendwie ein Vagabund der Klemmbausteine. Ich würde mich freuen, wenn ihr mir noch einen Kommentar oder einen Daumen hoch, Daumen runter da lassen würdet, damit der Algorithmus zufrieden ist und mein Kanal so wachsen kann wie mein Bauchumfang. In diesem Sinne, Freunde, bleibt gesund und immer guten Flug. Auf Wiederbauen, euer Freund, der Blockstar.